Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson HS05. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Der Dyson HS05 macht komische Geräusche, was auf ein internes Problem hinweisen kann. Oft sind es lose Teile oder ein defekter Motor, die diese Geräusche verursachen. Wenn du das Problem ignorierst, kann es zu weiteren Schäden führen, die eine kostspielige Reparatur nach sich ziehen. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, einen kleinen Haken zum Lösen von Kabeln und eventuell einen Ersatzmotor, falls dieser defekt ist. Zuerst musst du den Dyson HS05 sicher öffnen. Dazu entferne die Schrauben an der Unterseite des Gerätes mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, damit sie nicht verloren gehen. Anschließend kannst du vorsichtig die Abdeckung abnehmen. Überprüfe nun den Motor und die angrenzenden Teile, um die Geräuschquelle zu lokalisieren. Wenn du den defekten Motor gefunden hast, musst du die Kabel vorsichtig abziehen. Achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen. Um den Motor zu entfernen, löse die Torx-Schrauben, die ihn an Ort und Stelle halten. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Motor ein, befestige ihn mit den Torx-Schrauben und stecke die Kabel wieder an den richtigen Platz. Achte darauf, dass alles fest sitzt und keine Teile locker sind. Wenn alles korrekt montiert ist, setze die Abdeckung wieder auf und schraube sie fest. Um sicherzustellen, dass dein Dyson HS05 jetzt einwandfrei funktioniert, schalte ihn ein und höre genau hin. Wenn es keine komischen Geräusche mehr gibt, hast du die Reparatur erfolgreich abgeschlossen. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich, deinen Dyson HS05 regelmäßig zu reinigen und auf lose Teile zu überprüfen. Achte darauf, ihn nicht über längere Zeiträume hinweg in einer feuchten Umgebung zu lagern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.